Laut Hersteller kann der Saufroboter, da steht Saufroboter. Ich weiß, ich dachte, das ist Absicht. Ich hab's gesehen. Geil. Trotzdem krabbel ich jeden Tag unter den Esstisch, um die Krümel meiner Kinder aufzu. Und wenn ihr wissen wollt, welcher Typ der beste für mich ist, dann bleibt dran. Scheiße. Mein Standard-Bodenstaubsauger ist von Philips. Ich habe Bodenstaubsauger.